So, mir sind schon wieder da. Das ist so erstaunlich. Krass, Mann. Nächste Folge von Zelda. Mir ist gerade aufgefallen, dass die vorletzte Folge ist Folge 50 gewesen, wenn ich mich richtig entsinne. Und das hätte man eigentlich gebührend müssen feiern, aber naja, feiern und so, ja. Ist nicht so mein Ding. Also, schon, aber ich meine so special-mäßig. Wie soll ich da durchkommen? Ah, so. Ist cool. Aber ja, mal schauen. Wow, das ist gewagt gewesen. Ich hasse es, dass sie sich nicht beirren lassen. So, das ist auch gefährlich gewesen. Ich habe noch ein Dreiviertel Leben. Ihr wollt mich doch verarschen, alle zusammen. So. Gut. So, jetzt schon mal alle Gefahrenquellen aus dem Weg schaffen. Oh, das war schon ein Skill gewesen. Oh, ich will mich noch verarschen. Soll ich da wagen? Oh, gut. So. Ich glaube, ich sollte schon wagen. Falsch gewagt. Ah! Ich muss eben das eine Ding da drauf schieben. Und zwar müsste in dem Fall das Eis weiter rein. Nein! Falsche! Ja, und die Musik ist wieder am Abspacken. Vom Tod. Ich gehe da nochmal raus und wieder rein und dann sind alle dort wieder oben und das ist awesome. Und X. Ich setze jetzt einfach wegschieben. Ah, warte, ja. Wow, das ist ja cool gewesen. Da geht's nochmal gegangen. Dann gehe ich doch. Moment mal, ich habe das gesehen. Da hat jetzt noch eine zweite Tür. Und die geht wahrscheinlich nur auf, wenn man alle die Viecher killt. Dann kill ich die Viecher doch mal. Nicht, dass ich betäube. Mal schauen. Betäube, betäube, betäube. Oh, hä, Moment mal. Tut das? Funktioniert das? Wenn das jetzt explodiert, dann bin ich stolz auf mich. Oh, cool. Ich bin stolz auf mich. Hab ich schon gesagt? Ja. Bu, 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 bu. Ey, was läuft mit dir? Wieso kannst du mich treffen? Ey, ich habe den grossen Schlüssel, das ist awesome. Ching, ching. Da will ich nicht aber. Ich nehme zuerst noch einen kleinen Schlüssel. Hau ab. Wie komme ich denn wieder? Muss ich jetzt echt? Puh. Ja, die Frage, wie ich da rauskomme, hat sich gerade erledigt. Aber das ist gut. Ich habe noch nicht den grossen Schlüssel. Ich bin zwar noch nicht an dem grossen Schlüsselloch vorbeigekommen, aber ich habe den grossen Schlüssel. Was gut ist, denke ich jetzt mal. Und die Musik ist am Spacken. Spacki, Spacki, Spacki. Komm noch eine Fee. Komm an. Und wir gehen jetzt da so. Und da wieder runter. Wieso bin ich nicht zuerst durch die andere Tür? Ich bin dumm. Egal. Langsam nicht draussen. Jetzt noch wieder das, was ich nicht draussen. Ja, das ist klar gewesen. Sowas von klar. Komm schon, komm schon, komm schon. Ah. Das ist doch gut. Ah, die sind auch mies. Zuerst mit so großen Augen. Oh, wie der aus Monster AG. Wie heißt der? Ich weiß gar nicht, wie der heißt. Der kleine Einäugige. Ihr wisst sicher, wen ich meine. Aua. Da hat sicher irgendwas Herz. Komm schon. Herz. Herz. Rubin. Rubin ist aber. Wow. Da geht bin ich letztes Mal besser durch, muss ich sagen. Ungefähr so. Und so. Wow, das ist ja krass, Mann. Glaube, dir kann ich betäuben. Oh, sie nehmen einfach Schaden. Okay. Stirb. So. Und du stirbst jetzt auch. Oh, das geht ja wie am Schnürchen, würde ich jetzt mal sagen. So voll am Schnürchen und so ist. Puh. Das ist nicht so geplant gewesen. Das auch nicht. Wieso? Ich meine einfach, wieso? So, warte. Okay, wir haben doch Ruhe. Das ist schon mal dafür, dass sie dieses Achievement bekommen. Das ist episch gewesen. Episch. Okay, so. Und jetzt machen wir noch den fertig. Von meiner. Dort. Dum, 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 dum. Haben wir da irgendwas? Dafür schon. Oder ist das nur, juhu, wir haben den falschen Weg genommen? Bitch. Ey, ernsthaft? Die will mich doch verarschen, oder? Okay. Nicht aufregen, nicht aufregen. Für da bin ich jetzt den ganzen Weg nochmal zurückgekommen. Die ganze Welt steht still, als er anfängt zu spielen. So, wir haben zwar den grossen Schlüssel, aber wir brauchen einen kleinen Schlüssel, damit wir da weiterkommen. Und das haben wir nicht. Und ich wüsste gerne, wie ich da weiterkomme. Wahrscheinlich gar nicht. So. Ich will doch nochmal da über. Jetzt muss ich da runter. Aber. Naja. Leute, was? Oh, Moment mal. Vielleicht kann man jetzt da weiter. Weil von wegen. So komisch. Ah. Wunderschöne Musik. Von wegen umdrehen und so. Weil. Ja, wuhu! Ach ja. So. Wir haben es geschafft, dass man ein. Da ist ein kleiner Schlüssel, bitte ist ein kleiner Schlüssel, bitte ist ein kleiner. Es ist ein kleiner Schlüssel. Das ist awesome. Aha. Und wir können wieder zurückkommen. Das ist noch viel besser. Okay. So. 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 Was soll ich da eigentlich zeigen? Wahrscheinlich nur ein Tipp für halt. Für. Eisige Kerne bilden spitze Klingen. Eisige Kerne? Was sind denn eisige Kerne? Also ich weiß, dass das eisige Kerne sind, aber vielleicht Sturmkerne, aber ja. Wir hätten besiegt und das ist egal. Warte, wir können vielleicht da. Vielleicht sind da Sachen, wo wir uns könnten. Das sind auch keine Kerne gewesen. Okay, wir haben alles richtig gemacht. Das beruhigt mich irgendwie. Sehr. Ich hab mich schon lächerlich genug gemacht in dem Let's Play. Wenn ich so lange an irgendeinem Boss kam. Boss, Bosses. Das Mehrzahl von Boss. Der Boss, die Bosse. Der Boss. Ja, Boss. Aber da ich Schweizer bin, kann ich sagen Besser oder Bosses. Wie's mir passt. Haben wir da irgendwas? Nein. Was ist echt da? Das sieht so unauffällig aus. Und bumm. Hä? Okay, merken wir uns. Ich werde sowas scheitern im Merken von dem. Oh, ja, wieso nehme ich eine Bombe auf? Wie cool, ich hab's geschafft. Wupp, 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 wupp. Schon wieder ein kleiner Schlüssel. Was wird uns der sagen? Ich glaube, ich tu immer die antipsen, wenn es schon spät ist. Magisches Eis bricht alles zum ersten. Was bringt alles? Bringt alles zum Erstarren. Okay. Ist das, wir können das auflupfen? Jo. Jo. Das ist sicher magisches Eis. Oh, cool. Oh, cool. Oh, cool. Da, oh, cool. Wir haben gerade alle ihre Probleme gelöst. Würde ich jetzt mal denken. So. Fick. So. Stirb. Brav. Und ich kann im Fall auch gerade kommen sterben. So. Jetzt kommen wir sogar an das Zeug an. So, nur ein kleiner. Wow. Also es läuft gerade hure gut, würde ich jetzt mal sagen. Hure gut. Ich denke, ich mache die Folge so lange, bis ich vor der Boss ankomme und dann mache ich einen Cut. Ach, ich bin so mies. Was haben wir da? Abgesehen von nochmal so einem. Komm schon! Ich sterbe jetzt nicht, ich bin voll auf der Kante. Bitte, das ist nochmal. Das ist eine Bombe. 10 Bomben. Wieso bekomme ich Bomben? Okay, also ich weiß, was ich da muss machen. Holen wir uns zuerst mal nochmal sowas. Da. Und da rauf. Und wir holen das jetzt wieder. Magisches Eis. Flum, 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 flum. Was passiert eigentlich, wenn ich's geil habe, passiert nichts. Wenn ich's wirfe, passiert noch weniger. Und ich kann mit dem scheiß magischen Eis nicht rundherum. Okay, das ist eine unerwartete Wendung, aber wir lassen uns von dem nicht irritieren. Da jetzt nämlich so ein Ding und ich muss jetzt einfach. Wieso brennst du? Wieso produzierst du Fledermäuse, die brennen? Das finde ich sehr unnett von dir. Die sind nämlich sehr nervig. Sterbet. So, mal schauen, wo ist das Ding hinführt. Ja, das ist wow. Das ist awesome gewesen, was du da gemacht hast. Ey, stirb. Rein. Wow. Okay. Was auch immer die Weiche gemacht hat. Ich würde mal sagen, öffnen wir das Ding da. Ich würde mal sagen, das ist gut, dass wir die Weiche gestellt haben. Jetzt kommen wir so durch. Ich würde aber zuerst mal noch schauen, was dort hinten ist. Dort sind wir. Hey, wieso kann ich dort durch? Kann ich dort durch? Ich meine, das ist ein Tor. So Tür sind. Nein, da kannst du nur mal ab. Und dann bist du wo? Ah, dann bist du da hinten. Ey, das ist ja. Wow. Das ist ja voll zusammenhängend alles. Hure krass, Mann. Hure krass. Okay. Schnappen wir uns magisches Eis. Eis. Und mehr Drive begegnet. So. Wow. Besonders Genie. Ey, also manchmal. Ah. Okay. Ja, wir halt nochmal rüber und aber und kicken und das wird, glaub, nochmal 2 Folgen dauern. Wenn ich das so richtig sehe. Sterben alle. Los. Ich finde das so, ich finde die Musik so wunderschön. Findet ihr die Musik auch so wunderschön? Also wirklich. Aber. Aua. Also der Dungeon mache ich sicher noch fertig heute. Also mit heute meine ich, heute, wo ich jetzt gerade am Aufnehmen bin. Ihr werdet die Folge wahrscheinlich, also kommt drauf an, wenn ihr sie schaut, aber wahrscheinlich werdet ihr die Folge nicht alle am gleichen Tag können schauen. Wenn ihr treue Abonnenten sind und sofort schauen, sobald ich es rausbringe. Hehehehe, ihr habt jetzt gerade nicht mein Gesicht gesehen, das ist schon besser so, glaub ich. Okay. Top. So, wir sind da und da so und wir bringen das zum Erstarren. Und währenddem sage ich schon mal bis zu der nächsten Folge. Das wird jetzt immer spannender, also schön mitschauen, gell, Kinder. Und, oh, ups. Und, ja. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.